So, und mit diesem betörenden Gestöhne unseres Charakters geht's wieder weiter. Grüß dich zurück. Ja. Wie du siehst, wir sind noch immer net fertig. Und schun langsam gängen mer die Alternativen aus. Was is das? Erhöht Aktions... Nemmer. Geh auf sie, Trampel. Ah, schnell, schnell. Jetzt is das aa weg, passt. Jetzt hammer nur mehr vier Köterkeulen, a bissel an Mais hätt ma noch im Angebot. Was kennt ma da noch einihauen? Absinth. Na, Wahrnehmung brauchen ma jetzt net. Ein Blutpack kennt ma noch einihauen in die Fressalienlade und, boah. Ribeye Steak. Bist du deppert, schau dir die Werte an. Roasted? Cool. Da hammer jetzt noch vier Stück Kuh. Das legen ma auf drei. Alter. Das is ja wohl die Sparflammenaktion da, ha? Die gibt's bei Aldi. Hä? Also da. Geschafft, ich werd gleich narrisch. Kurzer Augenblick, ich muss dort speichern. Ah, irgendwie hammer's ja doch geschafft. Geil. Keine Ahnung, was ich gespürt hat, aber egal. Wir haben's geschafft. Das find ich am betörendsten. So, ja. Kurz und schmerzlos. Wo sind die? Noch alle am Leben? Jo. Kommt raus und kämpft. Ich muss sagen, Kopf runter, Man. Da schießt offenbar jemand auf uns. Na, da will uns nur jemand. Was war das? Sie haben offenbar entschieden, dass wir der Mühe nicht wert sind. Da will uns nur wer an die Wurscht. Is das geil. Aber es hat richtig, trotz dessen, dass ich mich zeitenweise sogar a bissel geärgert hab, weil es einfach Design... Ja, ja, weil es einfach Designentscheidungen gibt, die ich net versteh. Was für eine bravouröse Vorstellung. Aber es hat irgendwie Spaß gemacht jetzt grad. So da. Okay, Mädchen, du hast da jetzt da was verdient. Dir sag ich's. Ausgezeichnet. Schusswaffen verursachen dauerhaft plus 5 % mehr kritischen Schaden. Natürlich. Gehirnjogging, Hirn ausknocking, das darfst du dann alles aussuchen, Cozy. Jetzt gehn ma mal kochen, jetzt brauchen ma Kochen. Aber ich glaub, da hammer eh alles gemacht soweit, gell? Und wenn ma das dann fertig haben, entscheiden ma uns, was für Level das ma nehmen. Ah. Muss alles mitgenommen werden. Alles. Alles. Da lass ich mir jetzt nix entgehen. Keinen einzigen Erfahrungspunkt. Wo war die Küche? Ah, da. Ja mei, das is a bissel Chaos da. Wart mal kurz. Wo war die Küche? Ansonsten verschwinden ma in unserer Basis und machen da weiter. Wir haben jetzt Vorab amal is ja die Red Rocket unser heimatliches Heimatle. Ich glaub, wir verschwinden auf die Red Rocket. Genau. Wart amal, haben wir da alle mitgenommen? Ich glaub schon, oder? Ja, haben wir alles mitgenommen. Passt. Ab zur Red Rocket. Okay, Baby. Okay. Red Rocket. Genau. Ah, herrlich. Herrlich. Nur, was machen wir jetzt als Nächstes? Fragen über Fragen. Ah. Wir haben jetzt zwar keine Heilung mehr, kein gar nix, aber es hat Spaß gemacht. Genau. Chaos und... Aha. Cozy. Aha. Oh ja. Wieder alles fallen lassen, du kleine, geile Gurken, du. Was wollt ich da jetzt da? Ah ja, kochen. Waren wir in der Kochecken? Braten bitte. Wo haben wir denn was? Eigentlich müssten ja da jetzt da, müsste da mindestens a Level Up drinnen sein, oder? Jo. Hoffentlich. Mein Finger tut jetzt zwar schon weh, aber is ja wurscht, mein Gott. Du, was wir haben, das haben wir, gell? Da sagen wir nicht nein dazu. Ja, haben wir noch irgendwo was? Nö. Perfekt. Ach Gott, Cozy, kannst du das bitte alles einmal zulassen? Warte mal kurz. Backstein. Wände. Warte mal, wenn ich das, wenn ich den Quagel da so herkrieg. Tät mir das richtig. Aber so richtig, richtig. Genau. Da müsst ich die eine Mod installieren, beziehungsweise wieder aktivieren. Wurscht. Mal verlassen den ganzen Schas. Immer irgendwas herstellen. Irgendwas, was für uns von wertvoller Bedeutung ist. Mediziner, Apotheker, okay. Da brauchen wir diesmal einen gewissen Da brauchen wir diesmal einen relativ, wie sagt man, vielfältigen Charakter. Dass wir uns das alles erarbeiten können. Heilpulver. Ein Tee war das, genau. Perfekt. So, mein Kleiner, aus dem Weg, aus dem Weg. Jetzt komme ich. Ich. Hey! Handel, du gibst mir jetzt alles, was du hast. Danke. Wir kriegen dazu mal ein bissel na, den brauchen wir aber, glaub ich, nicht, oder? Na. Weg damit. Das brauchen wir nicht. Weg damit, weg damit. Den gehalten wir uns. Das gehalten wir uns sowieso. Dich gehalt ich mir. Dich gehalt ich mir. Da brauchen wir aber Munition dafür. Genau. Wow, geil. Nein, nicht. Kruzifix. So. Deck halt ma uns. Deck halt ma uns. Deck halt ma uns. Deck halt ma uns. Weg. Weg. Genau. Sehr fein. Oh, da hätt ma aa a paar Waffen herinnen. 25 % weniger Aktionspunkte. Ja, du weißt ja, was ich aussi will. Das Gauss Rifle lass ma dabei da. Hast Laden 80. Dich lass ich dabei da, dich nemm ich mit. Dich lass ich dabei da, dich lass ich dabei da. Dich lass ich da. 65, die könn ma mitnehmen, die lass ma da. Die hat 80. Weißt was? Wir gehen einmal einkaufen. Genau. Weil bis wir zur Bruderschaft kommen, wird's noch Zeitl dauern. Na, Munition brauchen ma jetzt eigentlich gar net. Waffenfreak, das könn ma jetzt brauchen eigentlich. Ja. Mehr siehst. Sie haben geschickte Hände, Ma'am. Ich sollte das wissen. Oh Gott. Wo? Ich bin ja so eine faule Sau im Englischen, das kannst du dir gar net vorstellen. Na, en Freeze-Effekt will ich gar net. Mutanten. Neverending. 75 % schnelleres Movement während des Zielens. Guckt sich aber geil an. Powerful. Danke, Cozy, dass du das geliebt hast. Was war ich ohne die verloren? Mächtiger Verschluss, 120, jawohl, das braucht die Welt. Das nehmen wir mit. Na komm. Unterhebelgewehr. Okay. Ja, das hab ich schon so weit hergekriegt. Na, Double-Magazin. Oh, 60 % mehr Schaden? Na, warum net? Pink, weil's a Mädel is. Soll ja was davon haben. So, da. Da brauchen wir halt nur Munition dafür. Aber ich weiß schon, wo wir da jetzt einkaufen gingen. Gebündelt maximiert. Überladener Kondensator. Okay, da können wir dann eh nix mehr machen. Gehärteter Verschluss. Passt. Vollständiger Kolben. Da nemmen mer Punkt. Passt. So, Kausi, gehn mer eikaafen. Wart amal, wart amal. Eins noch em annern, eins noch em annern. Daten, ich brauch mal schauen. Jack. Da ist eine Nachricht von Vault-Tec. Valentine. Piper. Sprich mit McCready, leck mich am Arsch. Wart amal. Wenn mer da zu dieser, wo ist denn das, Sunshine Corp? Da haben wir aber kaa Versorgungsroute hin, gell? Na. Okay, die Mod funktioniert aa. Und ich bin ganz sicher der richtige Mann für den Job, Ma'am. Nö. Absolut net. Cozy, du bist so grottig darin, in dem, was du tust. Nix für di, Preston. Da laaft sicher irgendwo a Siedler um und um, der nix zu tun hat. Da bitte. Kuh. Sehr gut. Und an schicken mer jetzt noch nach Hangman's Alley. In Preston. Wart amal kurz, wo sind denn noch Siedler? Da is a faule Bagage da, was der wieder is. Und wer bist du? Du suchst geplünderten Plünderungsplünder. Das sind 14 Menschen. Ja, du passt da eh am besten her. Aha, okay. Ich hoff, dass da jetzt keine kleinen Kinder zuschauen, weil das könnte ja glatt verstörend wirken. Da ist der Sheffield, Sheffield. Da laufen echt nur Personen um und um. Ah, du bist der Versorger. Und ich bin der Besorger. Aus! Nö. Egal. Dann reisen mer da jetzt amal hin und machen den Schas. Verzeihung, Ma'am. Ich spüre, wie mich die Nostalgie überkommt. Das freut mich für dich, Cozy. Und wenn du fertig bist mit Nostalgisieren, dann sagst mir's bitte, weil dann geben mer die, weiß ich nicht, was mer mit dir dann machen. Ja, überladen bin ich noch immer wie Sau. Probieren mer mal dich aus, nötigenfalls. Schaut so geil aus. Begrüße. Kinderspiel, aber da muss man einfach zugreifen. Natürlich. Bist du? Ein einfaches Leben ist das nicht. Na. Es ist wirklich net einfach. Raider. Also die Lederrüstung könne ma mitnemme, die schaut geil aus. Und du? Hallo. Wenn du noch nicht in Graygarden warst, guck's dir an. Da wird alles von Robotern betrieben. Ach, schön. Und da is aa was runnergefallen. Ah, da. Raider. Ach, hier ist es zu ruhig. Ups. Ja, steck emol ein dei Waffen, Mädchen, und vielleicht fallt's dir dann leichter. Und was soll ma da jetzt bauen? Weiß ich nimmer. Also diese Antenne da, gell? Was es auch immer war. Naja. Gern tu ich's zwar net, aber mein Gott. Dann muss man eben einmal über seinen Schatten springen. Weißt was? Es is eh wurscht. Baufolgen werden eh wieder folgen. Genau. So is es. Wir haben ja sonst nix zu tun den ganzen Tag. Nur schalte ich den dabei an. Wart einmal, wart einmal, ich hab e Idee. Bist du der erste Siedler? Ah, du bist der Versorger, genau. Okay. Dann sprechen wir mal mit Prestonius Gavenius, dem Exzellenten, genau, dem Perfiden, dem Zurückgezogenen, dem Zurückgebliebenen. Ja, zurückgeblieben is er sicher, aber zurückgezogen net. Aber das is eigentlich eh immer da. Ja. Komm zusammen, Spiel. Kann net so schwer sein. Hey, du Gammelarsch. Ja. Carla. Wieder zurück? Zeit fürs Geschäft? Ja, natürlich, ich konnt da gar net reinhauen. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Ich verkaufe immer gern. Ja, ja. Baseballschläger. Rasend Powerfaust, keine Ahnung. Ah! Genau, weiß ich schon. Charakter, Pipapo, Gefängnislumpen, Glück. Nö, die Gefängnislumpen sind bei mir verpackt. Brahminmilch. Oh. Buffout. Oh, oh. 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 Oh, oh. Rum und Nuka. Na bitte, her damit. Aber du hast sicher. Mädel, wir zwei sind net im Geschäft. Die modische Brille, die gehalt ich mir, is ja klar. Das rote Kleid wollt ich mir eigentlich auch gehalten. Hab ich jetzt da wieder was weg da? Super, da hab ich die Haarklammern. In Fallout 3 fehlen se mir. Ah. So, da. Jetzt is mir mei hart erarbeitetes Geld aa bald ausgange. Da, die ganzen Mods kann sie haben. So. Waffen, die kann sie haben. Die zwei kann sie haben. Die halten wir uns dabei noch alle. Wurscht, wir sind jetzt zwar um einiges ärmer als wie vor noch 3 Minuten, aber abbrechen. Nur. Nein. Was tut er denn? Das passt schon. Ich versteh jetzt nur noch, was ich Spür ausseh will. Er geht mir nämlich hier unten net aufs Annehmen. Ja, das kommt davon, wenn man, naja. Ja, aber wieso geht er mir net auf den depperten Dings um? Das kapier ich net. Er geht mir net aufs Annehmen. Ich bin fertig mit dem Einkaufen. Spiel, bitte. Stell dich nur einmal net so blöd an, hä? Carla. Wieder zurück? Zeit fürs Geschäft? Ja, bitte. Zeig mal, was du so hast. Wenn du was kaputt machst, musst du's kaufen. Mädel, ich tät mir an deiner Stell mal hinlegen, deine rot unterlaufenen Augen können net gesund sein. Du Watzen, du. Ach so, ich hab kein. Hä? Kapier ich jetzt net. Wurscht, dann kaufen wir jetzt mal weniger ein und verkaufen das in Diamond City. Machen wir so. Perfekt. Haha. Weißt du was? Seit unserem Gespräch fühle ich mich toll. Schau uns an hier in Sanctuary. Bereit für die Zukunft. Ich mein, ich teile seinen Enthusiasmus. Find ich toll, aber der Rest? Naja. Der Rest? General? Ich hab den Laden gesäubert, an den du mich geschickt hast. Und ich hab einen Funkleitstrahl platziert. Das sind gute Neuigkeiten. Wenn die Leute erstmal ein Zuhause haben, werden sie auch bereit sein, dafür zu kämpfen. Ich lasse es dich wissen, wenn eine Siedlung Hilfe benötigt. Und denk dran, biete jedem Hilfe an, der sie benötigt. Damit bringst du unsere Sache voran. Genau. Damit bringst du unsere Sache voran. Warte mal. Hallo. Ich habe eine Nachricht erhalten, dass eine unserer Siedlungen einen Angriff der Gunner abgewehrt hat. Ich habe schon gegen die Gunner gekämpft und irgendwas sagt mir, dass sie nur die Verteidigung austesten wollten. Die Leute werden deine Hilfe brauchen. Aha. Haben wir da ein paar Dings um mich? Doch, haben wir. Ich muss schauen, ob die Mod überhaupt noch funktioniert mit der Verteidigung. Weil da diese ganzen Aufgaben, da wirst du zum Hirschen, weißt du, wie das ist. Hey. Bitte, wer? Moment mal. Du gehörst nicht zu den Gunnern. Bist du hier, um uns zu helfen? Ja, sicher. Ich bin hier, um euch zu helfen. Was gibt es für ein Problem? Blöde Frage. Es sind die Gunner. Vor ein paar Tagen haben wir eine Gruppe dabei erwischt, wie sie hier herumgeschnüffelt hat. Und es gab eine kleine Auseinandersetzung. Als sie gemerkt haben, dass wir uns wehren, sind sie abgehauen. Aber Gunner geben nie so einfach auf. Wenn du uns helfen könntest, unsere Verteidigung auszubauen, wäre das wirklich super. Machen wir doch glatt. Warte mal kurz. Liesel. Also auf V muss ich drücken. Für den Schas. War nur interessant zu wissen, von was kommen. Ich setz halt einmal einen da her. Den Rest können wir. Den Rest werden wir jetzt so hinstellen, von was kommen. Du bist tot! Hier drüben! Ich schätze, mein gutes Karma zahlt sich aus. Ja, ja. So läuft das also, ja? Okay. Alles noch dran. Ja. Mann, ich hoffe, auf dich ist ein Kopfgeld ausgesetzt. Nö. Nur sehr lapidar. Boah. Vorbei ist. Wow. Bist du deppert, da muss ich im Höchsttempo Waffen nachladen. Ja, nehmt das! Wir haben gewonnen! Ihr Minutemen wisst echt, wie man kämpft. Wir werden nicht vergessen, was ihr für uns getan habt. Mei, das freut mich aber. Dr. Preston Garvey. Dann reisen wir zurück und sprechen mit Professor Dr. Glück. Ja. Der kann da wirklich das Glück bescheren, wirklich. Vom Preston kannst du was anschauen. Du musst schauen, wie der für seine Sache lebt. Wie sich der beteiligt an den Geschichten, gell? Ah, herrlich. Jetzt aber was für die Gesundheit. Von Vitamin A bis Z alles dabei. Alles. Alles, was du brauchst. Ich muss jemanden darauf ansetzen. Na, wirklich, Mädel? Oh na, jetzt steht der Preston schon nackert da. Also na. Gott, na, das wird. Warte mal kurz, haben wir keine Kleidung? Da kriegst ja Augen-Aids. Was? Ich will ein paar Sachen mit dir tauschen. Klar. Da kriegst ja Augen-Aids, wenn du das so anschauen musst. Warte mal kurz. Da bitte, Meister, zieh das bitte an. Oh, T. Hey! Danke. Hast du einen Augenblick Zeit? Ich wollte dir dafür danken, dass du uns in Concord geholfen hast. Hätten wir dich doch nur eher getroffen. Nicht der Rede wert. Ihr seid wirklich durch die Hölle gegangen, was? Du kannst es dir nicht vorstellen. In den letzten Monaten haben wir alles verloren. Mein Sohn ist fort. Ich kann das nachvollziehen. Ich hab auch jemanden verloren. Aber du und ich, wir sind noch da, oder? Wir müssen weitermachen. Für sie. Tja, Nuka, du hast gesagt, ich schau dir alles so witzig an. Das Leben muss man immer aus vielen Blickwinkeln sehen, weißt? Und ich finde diesen Blickwinkel, den finde ich einfach nur dämlich. Der ist so dämlich, dass er schon wieder geil ist. Hui! So, Preston, du alte Vorhautentzündung, komm her. Was brauchst du, General? Tja, das sind ein paar Gunner, die in nächster Zeit keine unserer Siedlungen mehr angreifen werden. Wenn wir alle zusammenarbeiten, haben diese Typen keine Chance. Hier läuft es richtig gut, was? Aber ich bin nicht allein dafür verantwortlich. Entschuldigung? Kann ich was für dich tun? Na. Nein, nichts. Okay. Okay, dann dauert das noch ein bissel. Gut, was machen wir als Nächstes? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht, offen und ehrlich gesagt. Es gibt ja nichts zu tun, weißt? Du bist ja immer gleich so schnell arbeitslos in diesem Spiel.